Marvin, was hältst du von dieser Geschichte? Mann, dazu habe ich echt keine Meinung. Jeder hat doch eine Meinung dazu. Ich meine, glaubst du, dass Gott vom Himmel runtergeklettert ist, um die Kugel auf... Oh Mann, was soll denn diese verdammte Schweinerei? Oh Mann, ich habe Marvin ins Gesicht geschossen. Warum tust du denn sowas? Nicht Absicht, war ein Unfall. Ich habe eine Menge verrückter Scheiße in meiner Zeit gesehen, aber... Dich ab, Mann, ich habe dir gesagt, es war ein Unfall. Du bist wahrscheinlich über einen Hubbel gefahren, was weiß ich. Hey, ich bin über keinen verdammten Hubbel gefahren. Hör zu, Mann, ich wollte diesen Penner nicht erschießen. Die Kanone ging los, ich weiß nicht wieso. Zieh dir diesen verdammten Schlamassel an. Wir fahren hier am helllichten Tag, mitten durch die Stadt. Ich glaube das einfach nicht, Mann. Glaub es besser, du Wichser. Wir müssen diesen Wagen von der Straße schaffen. Weißt du, die Bullen werden misstrauisch, wenn du in einem Auto fährst, das durch Blut trieft. Wir stehen irgendwo bei irgendwelchen Freunden unter. Das ist wir sind hier im Valley, Vincent. Marcellus hat nun mal keine Aber Freunde. Ich kenne mich in dieser Scheißstadt nicht mehr aus, Mann! Verflucht! Was tust du da? Ich rufe meinen Partner in Toluca Lake an. Wo ist Toluca Lake? Auf der anderen Seite des Hügels bei den Burbank Studios. Wenn Jimmy nicht zu Hause ist, fällt mir auch nichts mehr ein, Mann, denn ich habe keinen anderen Partner in dieser Gegend hier. Jimmy, jo, wie geht's, Mann? Hier ist Jules. Jetzt hör kurz zu, Mann. Ich sitze hier mit dem Kumpel verdammt. Oh Mann, diesen Schlamassel werde ich dir nie verzeihen. Das ist vielleicht eine widerliche Schweinerei. Jules, hast du mal von der Philosophie gehört? Wenn ein Mann zugibt, dass er sich geirrt hat, müssen ihm sofort alle seine Fehler vergeben werden. Hast du je davon gehört? Lass mich bitte mit diesem Schwachsinn in Ruhe. Wer das gesagt hat, musste nie winzig kleine Schädelsplitter zusammensuchen, nur weil du so ein blöder Arsch bist. Es gibt eine Grenze, Jules. Es gibt eine Grenze für die Beleidigungen, die ich ertragen kann. Na gut, ich bin jetzt ein verdammter Rennwagen, ja? Du hast mich im roten Bereich. Ich sage nur, dass es verflucht gefährlich ist, einen Rennwagen im roten Bereich zu fahren. Das ist alles. Ich könnte explodieren. Oh, du willst explodieren? Ja, ich stehe kurz davor. Aber ich bin eine verdammte Atompilzwolke, du Schmierbacke. Jedes Mal, wenn meine Finger Gehirn berühren, bin ich Superfly TNT, werde ich zu den Kanonen von Navarone. Was zum Henker mache ich überhaupt hier hinten? Du bist der Wichser, der den Hirn-Sondereinsatz fahren sollte. Wir tauschen, verdammt. Ich putze die Scheiben und du sammelst das Gelee von dem Nigger auf.